Was geil ist? Weil Nuketown so groß ist! So ne richtig ne... Alter Nuketown ist die größte Ey, geht die Tobi? Boah, Alter, was für ein Haus, Mann Ah, grün Nuketown, Alter Da kenn ich keine Verstecke Nuketown, die größte Map, die es gibt, Alter Hat sich die Mehrheit hier gewünscht Ich versteck mich hier Ich versteck mich hier So, hier bleib ich Mir ist das relativ Banane-Weltchen-Mehrbeiner Ich hab sowieso so grundsätzlich Nur, wenn ich die verstecke Geh weg, Mann Wie mich niemand sieht Ach, fuck, ich muss ins andere Ich stell mich mit dem Gameboy neben Ich stell mich mit dem Gameboy in der Hand Neben ne Schaufensterpuppe Und tu so, als wär ich auch einer Hier, ich geh auf Wird gar nicht auf... Ey, hör auf mein Schild kaputt zu machen, Mann Das fällt Das fällt doch gar nicht auf, wenn ich so tue Weil ich hab Armeeklamotten an, sieh so normale Zivilkleidung Fällt gar nicht auf Ich mach grad hier so ne Titten-Operation, ey Ich mach grad hier so ne Titten-Operation, ey Ich bin voll konzentriert Ich weiß gar nicht, wo ich mich hier verstecken soll, bitte Alter, da gibt's ja Alles überhell, wo soll ich denn hier verstecken, Alter Das ist gut Das ist gut Jetzt hier Tobi, guck mal Achso, hast du dein Schild wieder hergestellt Wenster willst du jetzt, bis 16 willst du jetzt hier Genau du, genau du Hey Du musst mich hochhecken Hallo Ja Ich springe jetzt vor ihm Wer bist du? Ja, wie? Also die Bisch will ich mich nur lassen, ne Achso Ey, ich muss... Ey, die Schlampe will mich nicht... Ey, die Schlampe lässt sich nicht steigen Was soll das werden? Willst du die lecken, oder was? Mach's allein im Bett, okay? Mach mir mal einer von euch einen Traumauhauk leiden Geh mal weg jetzt, ey Hahahaha Hat der keinen Traumauhauk leiden Ich kann aber nicht ein Messer haben Ich hab mein Traumauhauk aus, nicht irgendwo hin Ey, das war mein älter Schild, ne? Nee, nee Nee, das hat mein Traumauhauk kaputt gemacht Leute, ich hab mein Traumauhauk wieder, da war... Der war oben im roten Haus So, wo war's denn? Ich hab die links getan hier, die Tobi Ey, Yeti Tobi, wo bist du? Geh mal weg Ey, du Menschen Du, der sich grad dreht, weil das dein Traumauhauk Ey, Yeti Tobi, guck mal Disco Das steht da auf mir drauf Das steht da auf mir drauf Oh yeah, dancing, dancing Alles kaputt Noch ne Disco-Kugel Yo, Bitches, yo, was ist da los? Ich spiel G-Ball Moonwalk, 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 Moonwalk Alter, ich weiß gar nicht, was ich bin früher großartig... Ey, ich hab mein Einsatzschild kaputt gemacht Was ist das? Also, ich hab auf jeden Fall eins kaputt gemacht mit nem Messer Ich will's aber nicht, ob das dein Schwarz Ja, nicht schlecht Nicht schlecht Aber man findet sich mal Ah, sie hat sich besteigen gelassen Juhu! Keine Ahnung auf meinem Stand Jetzt hat sie aber keinen Kopf mehr Toll Ey, wer liegt hier grad im Bus Alter, wie sieht das auch aus? Wer ist denn hier von mir? Ey, der Kopf liegt da draußen noch Ja, ich will dir nur sagen, dass deine Füße rausfallen Fuck Wer bist du? Na eh, die Tobi, wasch da los Wer ist das, den ich jetzt T-Becke? Genau der da Von dem ich jetzt springe Du weißt das Du hast jetzt, äh 35 Sekunden hast du noch, um dich zu verstocken, ey Scheiße nicht, du hast ja kaltblütig Hast du gehört? 35 Sekunden hast du noch? Oder jetzt nicht schon mal mehr 30 Junge Willst du mich verarschen? Junge, verpiss dich Junge, verpiss dich Ich metta die Tobi, die weg, man Ich geb den Tipp, nimm nächstes Mal kaltblütig mit Ja, jetzt rennt er weg, dass er nicht der Erste ist, ja Fängt sich gleich an Oh nein, oh nein Dancing, nein Oh oh, also jetzt wird's knapp Jetzt wird's Glitter, jetzt wird's ganz ernst Glitterschleuter 4, 3, 2, 1, los So, jetzt komm ich Roman mischt heute bitte mich auch knapp Warte, ich bin der Erste, der stirbt, wette ich drauf, ey Nein, ich bin der Erste, der stirbt, wette ich drauf, ey Nein, ich bin der Erste, der stirbt, irgendwo, ey Ich wette mit euch im Fünfer, dass ich der Erste bin, wette ich Nee, ich wette nicht, nein, nein, das macht nur richtig Hier steht natürlich so eine schöne Statue, da hätte natürlich auch sein können, dass dort einer liegt, aber Ah Ich hab Angst, ich guck jemanden an Ich hab jemanden gefunden, ja Ich blick aber erstmal hier Ich will mein Tod nicht ins Auge blicken Hast du ein Gaming-EZD, Tobi? So, den Oh, ich wollte dich Ich war nicht deine Erste Ich wollte eigentlich Ey, ey, ey Oh nein Ey, Evil Red, guck mir mal zu, ne Ich kenn den jetzt so richtig Achso Ich hab dich gesehen, hast du Schach mit der gespielt, ey? Ich köpf die mal Ja, ich wollte, die hat mich Schach matt gelegt Achso Ja, ich weiß auch was Ich hab dir einen Kopf abgeschrieben Ich spiel lieber Super Mario auf dem Game Boy Color, Alter Hey, äh, Evil Red oder Ruddy Duck Joker Guck mir mal zu, ich könnte ihn jetzt so richtig in nem Pfeil verpassen Den soll ich nicht zugucken Da ist keine Mitte Oh man Oh man Oh man Ich krieg dir deine Granate da rein Erfies, Achtung Nein Doch Nein Nein So Du Morgens für den Statuswagen, mich zu töten Ey, wer ist das? Egal Oh Nein Du siehst mich Du siehst mich gar nicht Du siehst mich gar nicht Du siehst mich gar nicht Ey, du hast ein geiles Videospiel Komm, lass mal luken Ich will mitmachen Ja, Super Mario Der neueste Teil Roy Achso, ey, wie soll denn Ich bin eher auch Pokemon Fan Geht ihr den Tobi mit Oma Hehehe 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 Ey, ich war doch grad mit dem Level Ich konnte nicht speichern Was sollte das? Ich hab ja gesagt, Pokemon wär besser So Ja, Pokemon hab ich schon durch So Oh, was hat er denn hier? Die Ballista, okay Hehehe Ich glaub ich hab ja auch noch meine Waffe Hehehe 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 Man Oh mein Hehehe Es ist nervig, dass neben einem jemand steht Der andauert seinen Scheiß Oh, achst du die Hehehe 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 das muss doch immer sein, der steht nicht klar. Achso, achso, ein ganzer Musiker. Ja, guck mal erst noch mal ein Spawn ab hier. Dann weiß ich ja, dass ich mich, dann weiß ich ja, dass ich mich jetzt erst verstecke, wenn alle anderen schon ihre Verstecker haben, damit keiner mich T-backt. Dann kannst du dich nicht verstecken, weil es kein Limits jetzt wahrscheinlich wieder rumlaufen wird. Nein, ich, ich bin nicht rumgelaufen, die anderen haben mir zugeguckt, ich hab mich genau ein Meter bewegt. Aber ich, da bin ich zu dir gegangen. Nein. Hä? Nee, ich hab, ich hab nur, ich stand, ich stand da genau nämlich in der Ecke und dann bin ich nur zu dir gegangen. Boah, das ist wirklich fies. Ja, bei mir läuft's eigentlich gerade. Wo liegt er denn? Ja, ich frag mich auch gerade. Ach, da! Ich war gerade toll am überlegen. Wo liegt der denn? Ey, das ist unfair. Da kann ich dich nicht mit meinem Package treffen. Kannst du dich mal hier aufbauen? Jetzt musst du die Messern! Messer, Yeti Tobi, los! Messer, ihr Messer! Ja, ja. Nee, der macht gerade hier irgendwelche Spielchen, ne? Guckt euch das mal an, ja. Ey, Yeti Tobi, spring mal hoch in der Füße. Das ist doch ein Witz. Sooo. Also Nexus, komm schon, eins, was hast du noch? Oh, meine schöne Waffe, oh. Geh ihn ab, wirh ihn ab! Geh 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 ihn ab! Oh, was ist denn das? Oh, was ist denn das? Geh ihn ab! Du willst mich doch mal verarschen, Alter. Ich habe ihn noch gekriegt. Geh ihn ab! Ey, Yeti Tobi, fixiert ihn! Hehehehe... Glocke, sag mal! Geh ihn ab! Geh ihn ab! Geh ihn ab! Auf jeden Fall, jetzt brauchst du da ein Visier drauf! Ey, ich bin Zweiter, du! voll vorbei echt krass gewesen und der hätte eigentlich vorbeigehen müssen und trifft dann wieder das ist auch so komisch gewesen aber naja